Kaspar Hauser Lied für Bessie Loos Er wahrlich liebte die Sonne, die purpur in den Hügel hinabstieg, die Wege des Walds, den singendem Schwarzvogel, und die Freude des Grüns. Ernsthaft war sein Wohnen im Schatten des Baums und rein sein Antlitz. Gott sprach eine sanfte Flamme zu seinem Herzen. Stille fand sein Schritt die Stadt am Abend. Die dunkle Klage seines Munds, ich will ein Reiter werden. Ihm aber folgte Busch und Tier, Haus und Dämmergarten weisser Menschen. Und sein Mörder suchte nach ihm. Frühling und Sommer und schön der Herbst des Gerechten. Sein leiser Schritt, an den dunklen Zimmern träumender hin. Nachts blieb er mit seinem Stern allein, sah das Schnee viel in kahles Gezweig und im dämmernden Hausflur den Schatten des Mörders. Silbern sank des ungeborenen Haupt hin. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020